Man darf musikalisch auch Sachen nett mögen. Und sie trotzdem einladen. Weil es die Einzigen sind, die halt zusagen. Das nächste Lied ist wirklich von einer Festivalband. Also die habe ich überwiegend auf Festivals gesehen. Schmutzki? Kaffee? Keine Straßeshalber würde ich jetzt... Aber ich kenne nicht ein Lied von Schmutzki. Ich kann gar nichts einspielen. Wir wollen Wulle. Doch, das kenne ich zumindest vom Titel. Aber ich weiß nicht, wie das klingt. Ich kenne auch schon ein paar so, aber alles keine Hits. Wir wollen Wulle. Dementsprechend beginnt es bestimmt mit einem W-Moll. Per Woll. Mit Per Woll. Ja, jetzt haben wir ein Comedy-Programm gebucht. Ach ja, genau. Das war übrigens auch so einer, den ich heute kurz durchgegangen bin und mir gedacht, ja, der Text, den kriege ich auf jeden Fall. Ich soll dem Mittag... Martin, gib doch her. Wenn du so nicht fragst. Ich soll das auf eine Probe dann ausnüchtern und dann abends quasi mit genau dem Level wieder... Kein Druck, kein Druck. Der hat eigentlich auch gar nicht so viel Text. Schöne Flugkurve, danke. Jetzt kriegen wir jetzt hin. Gerne. Ah, das war eine schöne, ich machst nochmal? Das war doch... Das war halt... Das ist doch... Sag mir, können nur, sag mir mal. Sag mir, guan nur, sag mir mal. Sag mir, guan nur, sag mir. Ich hab's irgendwann einfach nicht mehr gesehen. Sag mir, guan nur, guan nur. Oder nee, hier irgendwelche Spanier. Na egal. Hau rein jetzt. Hört eh keiner zu. Nee, ist richtig wesentlich. Ich grab nach Kleingeld in den Taschen. Vielleicht reicht es noch ein paar Flaschen. Hab ich denn gar kein Glück heute? Bin mal wieder total pleite. Kein Geld für Bier. Kein Geld für Bier. Kein Geld für Bier. Kein Geld für Bier. Wie tief bin ich denn schon gesunken? Ich wär so gern total betrunken. Ich hätt so gern noch ein Bier bestellt. Der Durst ist groß, doch ich hab kein Geld. Kein Geld für Bier. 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 Echt trauriger Song, Alter. Was traurig daran ist, dass ich das Ding kenne und der Flo nicht. Echt? Ach komm. Ja, Kassierer muss man nicht kennen. Im Original-Karten bleibt es noch ein Solo und dann nochmal der Report. Zum Glück hast du es weggelassen.